Kommt die seit 13 Jahren ausgesetzte Wehrpflicht zurück nach Deutschland? Es spricht einiges dafür, wenn es nach Verteidigungsminister Pistorius geht. Der Minister will ab nächstem Jahr eine Wehrpflicht Light einführen, um das Land verteidigungsfähig zu machen. Die Zeiten hätten sich geändert, seit Russland seinen Angriffskrieg in der Ukraine führe. Deutschland müsse deswegen auf alle Eventualitäten vorbereitet sein. Darüber wollen wir diskutieren in unserem Duell des Tages. Bei mir im Studio ist der CDU-Politiker Roderich Kiesewetter. Er ist Mitglied im Auswärtigen Ausschuss und Oberst AD. Herzlich willkommen. Auf der anderen Seite sitzt der FDP-Politiker Markus Faber. Er ist der neue Vorsitzende des Verteidigungsausschusses. Dazu erstmal herzlichen Glückwunsch und auch an Sie einen schönen guten Abend. Jetzt kommen wir zur Frage, sind Sie denn für die Wiedereinführung der Wehrpflicht? Ja oder nein? Und dann warum? Herr Kiesewetter. Erstmal Glückwunsch an Markus Faber zur tollen neuen Aufgabe. Ich bin für die Einführung eines freiwilligen Gesellschaftsdienstes, der irgendwann zu einer Pflicht führen kann. Und die Wehrpflicht kann ein Teil davon sein. Wir müssen breiter gesellschaftlich denken. Insbesondere müssen wir für den Bevölkerungs- und Katastrophenschutz denken. Also wir brauchen gesellschaftliche Unterstützungskräfte und für die Bundeswehr. Die Kriegstüchtigkeit alleine reicht nicht für die Bundeswehr, sondern auch für die Blaulichtorganisation. Breiter denken, auch an Freiwilligkeit denken, Pflicht später, aber in jedem Fall die ganze Gesellschaft mitnehmen. Nur damit ich es verstehe, Sie sind also gegen den Vorschlag von Herrn Pistorius? Ich halte den Vorschlag von Herrn Pistorius für einen guten Anfang. Aber das reicht nicht für eine Bundeswehr, die 3 Divisionen bis 2030 stellen sollen. Wir müssen da wirklich für einen sorgfältigen Aufwuchs schauen. Und mir ist wichtiger, dass die Soldaten freiwillig gerne dienen. Deswegen ist der Ansatz, aus einem großen Kontingent, einer Einladung, Leute einzuladen, die es freiwillig machen, sehr gut. Ich weiß aus eigener Erfahrung, 30 Jahre Bundeswehr, wie wichtig es ist, motivierte Soldatinnen und Soldaten zu haben. Herr Faber, wie sehen Sie diesen Vorstoß von Herrn Pistorius? Da sind wir grundsätzlich beieinander. Ich halte den Vorschlag heute auch für sehr sinnvoll, einen Auswahldienst zu machen, deswegen motivierte Leute dort zu haben. Auch erst mal 400.000 Menschen jedes Jahr abzufragen, wer hat denn Interesse? Und dann mit denen zu arbeiten, die tatsächlich Interesse haben. Das überfordert die Kapazitäten der Bundeswehr auch nicht. Wir brauchen ja nur einen kleinen Anteil von diesen Jahrgängen jedes Jahr. Die Bundeswehr braucht 20.000 zusätzliche Professionelle. Wir brauchen natürlich Soldaten, aber wir brauchen natürlich auch für die Reserve eine Aufwuchsfähigkeit. Es geht ja nicht nur darum, dass wir im Spannungs- und Verteidigungsfall die Bundeswehr haben. Die müssen eine gesamtgesellschaftliche Aufgabe zur Verteidigung haben. Dazu brauchen wir aber auch Frauen und dazu muss natürlich das Grundgesetz geändert werden. Und damit ist es erst ein Anfang und dann kommt in den nächsten Jahren die Debatte darüber, wie breit wir gesellschaftlich arbeiten. Das, was wir jetzt schnell machen können, ist eben dieses Informationsschreiben, die Antworten der jungen Leute, sage ich mal insbesondere. Für mich geht es auch nicht nur um 18-Jährige, sondern auch darüber hinaus. Und dann wissen wir, wo wir da stehen. Das können wir alles ohne Grundgesetzänderung machen. Und hier geht es, glaube ich, gerade um Geschwindigkeit. Das ist ein erster Schritt, wo wir uns einig sind, wo es, glaube ich, viel Konsens gibt. Und wenn wir dann sehen, mit dieser Freiwilligkeit kommen wir schon ans Ziel, dann müssen wir uns die weitere Frage auch gar nicht stellen. Die Schlüsselfrage ist das Geld. Ist dafür ausreichend Geld vorhanden? Der gegenwärtige Verteidigungshaushalt gibt es nicht her. Dazu kommt, dass das Kanzleramt dem Verteidigungsminister nicht die notwendigen Mittel einräumt. Mit Blick auf die Wehrpflicht, der Kanzler hat selbst gesagt, das sei ein lösbares Problem. Das halte ich für hochkritisch. Der Bundeskanzler will die Zeitenwende, aber der Verteidigungsminister muss sie umsetzen. Und da fehlt mir die Rückendeckung im Kanzleramt. Mir fehlt an vielen Stellen auch die Rückendeckung im Kanzleramt. Aber für diesen Punkt braucht der Verteidigungsminister die nicht. Er hat heute auch dargestellt, dass er für 2025 diesen ersten Schritt selbstständig abbilden kann im Etat. Aber will er dafür E-Mails schreiben? Ich habe gehört, die jungen Leute sollen per E-Mail angeschrieben werden. Wo kommen denn die Adressen her? Wie läuft das mit dem Datenschutz? Die FDP ist doch eine Partei, die nicht nur auf Selbstbestimmung, sondern auch auf Datenschutz setzt. Wer soll die Erfassung machen? Wir haben glücklicherweise eine Erreichbarkeit aller Bürgerinnen und Bürger. Sie haben vom Einwohnermeldeamt auch schon mal gehört. Das können wir, glaube ich, nutzen. In der Tat sollten wir das dann eher elektronisch machen, gerade wenn wir über jüngere Leute sprechen. Ja. Der Online-Fragebogen soll ja eben auch online sein. Herr Kiesewetter, wenn ich Sie da richtig verstanden habe, Sie sehen das Ganze möglicherweise als Rohrkrepierer, weil das Geld am Ende fehlt. Es muss ja über 2025 alles noch hinausgehen.
glaube, es ist die Verantwortung der staatstragenden Parteien, dass das kein Rohrkrepierer wird. Dass diese Gesellschaft begreift, wir sind unter Bedrohung. Russland möchte den Krieg ausweiten. Die Ukraine bedarf höchster Unterstützung. Aber wir selbst müssen wehrfähig werden. Nicht umsonst hat der Verteidigungsminister von einer kriegstüchtigen Bundeswehr gesprochen. Aber auch die Bildungsministerin von einer entsprechenden Vorbereitung in den Schulen. Der Bundesgesundheitsminister von einem verteidigungsfähigen Gesundheitssystem. Und dazu bedarf es ganz viel Einsicht der jungen Leute, aber auch der Älteren. Das ist auch gut, wer nicht gedient hat, in Anführungsstrichen, aber sich gerne mit 30, 40 oder auch später einbringen will in seinen Bereichen. Das sollte offen sein. Wir sollten da breiter denken, aber nicht nur aufs Militär bezogen, sondern für Pflege, Bevölkerungsschutz, Katastrophenschutz, Umweltkatastrophen. Wir brauchen Leute, die auch THW und Feuerwehr stärken. Aber auch da geht es um motivierte Leute, die das gerne tun. Wir müssen den Menschen erklären, dass Verteidigung nicht nur eine Aufgabe von Streitkräften ist, sondern dass da auch der Bürgermeister, der Landrat seine Aufgabe hat, der Stadtrat, dass es um Schutz von kritischer Infrastruktur geht. Da ist etwas, wo am Ende jeder in unserer Bevölkerung auch seine Rolle finden muss. Deswegen brauchen wir eine professionelle zivile Reserve und eine professionelle militärische Reserve. Das heißt also, alle Organisationen im Bevölkerungs- und Katastrophenschutz, wie auch die Reservistenorganisationen, brauchen mehr Anleitung. Deswegen müssen auch das Innenministerium und das Verteidigungsministerium hier enger zusammenarbeiten. Kritische Infrastrukturen, aber eben auch die Menschen erreichen. Wir sind ein Einwanderungsland und ich glaube, dass so ein Dienst auch sehr wesentlich zur Integration beitragen kann und zum Verständnis, was unser Land ausmacht, Zusammenhalt und Engagement. Da geht es dann darum, welche Anreize kann man schaffen, dass Menschen gerne einen solchen Dienst auch tun, dass man sie motivieren kann. Hier gab es ja heute auch erste Vorschläge. Wir haben ja in den letzten Wochen schon viel über den Führerschein gesprochen, den man bei der Bundeswehr machen kann. Aber es geht eben auch darum, dass wenn man einen solchen freiwilligen Dienst macht, dass man dann zum Beispiel ein höheres BAföG bekommt, dass man das auf den NC für den Studien angerechnet bekommt, dass man andere Punkte bekommt, wo man sagt, als Mensch, der am Anfang seiner beruflichen Wege steht, ist das besonders interessant. Ich glaube, da haben wir noch gute Erfahrungen aus der klassischen Wehrpflicht, die wir hier auch wieder anwenden können. Wir beide haben, darf noch einen Gedanken bringen. Einen Gedanken. Wir haben ja auch beide gedient. Das Entscheidende ist doch, dass die Betriebe sagen zu ihren jungen Leuten, ihr geht hin, ihr bringt etwas mit, ihr bringt einen Führerschein zurück, ihr bringt einen Schweißschein mit, ihr bringt vielleicht Unfallvertrauenspersonen mit oder Gefahrgutverordnung, ihr bringt das mit, was unseren Betrieben fehlt. Und das sind eben Dinge, die auch dann jungen Leuten helfen, wenn sie mal studieren, dass sie einen Studentenjob finden und anderes. Ich sehe, bei der Gesetzgebung kommen wir da gut zusammen. Jetzt ist es aber so, dass nach den Plänen von Herrn Pistorius ja die 18-Jährigen verpflichtend angeschrieben werden sollen. Die Männer müssen dann antworten. Die Frauen können das freiwillig, wenn sie möchten. Wenn sie nicht antworten, passiert da aber auch nichts. Ist das letzten Endes gerecht? Wenn wir jetzt schon eine neue Wehrpflicht haben, müssten dann nicht Männer und Frauen gleich behandelt werden, Herr Kiesewetter? Absolut, aber das geht nur mit einer Grundgesetzänderung, mit einer entsprechenden Zweidrittelmehrheit. Und so wie ich die jetzige Koalition einschätze, wird das in der nächsten Zeit nicht machbar sein. Aber wir müssen die Voraussetzungen schaffen. Aus unserer Sicht spricht alles dafür, Frauen und Männer das leisten zu lassen. Wir haben selbst bei unserem Bundesparteitag dies angesprochen, erst vor wenigen Wochen, wo wir ganz klar gesagt haben, eine Kontingentwehrpflicht bzw. ein verpflichtendes Gesellschaftsjahr für Frauen und Männer, eindeutig in dieser modernen Gesellschaft ist es überfällig. Schon mal gut zu wissen, dass man die Union da an Bord hat. Ich denke, auch im 21. Jahrhundert sollten Männer, Frauen divers gleich behandelt werden. Wenn wir eine Gesetzgebung haben, wo jeder sich sein Geschlecht frei wählen kann, ist es ein bisschen absurd zu sagen, es gilt nur für Männer. Das heißt, das sollte man machen. Aber bei diesen Anschreiben, die dann nur für Männer verpflichtend sind, glaube ich, da brauchen wir noch keine Grundgesetzänderung, wenn wir dann das auch für Frauen geltend machen. Das ist eine Frage der Gesetzgebung. Da hat der Bundestag jetzt auch eine Rolle. Die Verpflichtung ist ja nur für die, weil die Männer im Gesetz stehen. Ja. Und die Frauen sind nicht verpflichtet. Deswegen muss das Gesetz geändert werden. Aber das kriegen wir hin. Lassen Sie uns noch mal auf das Geld schauen. Das war ja gerade eben schon jetzt ein Thema. Wenn ich den Bundesverteidigungsminister heute richtig verstanden habe, dann will er zu den bestehenden Reservisten, 260.000 haben wir da momentan, künftig 200.000 draufsatteln. Und er will die Truppe selbst auch auf 230.000 Mann, die man dann konstant unter Waffen hat, ausweiten. Das kostet Geld, dann braucht man Ausrüstung, Kasernen. All das hat man ja in dem Umfang gar nicht mehr. Deswegen noch mal die Frage, Herr Faber, ist das Ganze mit dem bestehenden Haushalt überhaupt zu finanzieren? Oder muss da nicht doch die Schuldenbremse vielleicht aufgeweicht werden? Die Schuldenbremse sollte man nicht für eine dauerhafte Aufgabe ausweichen. Die Schuldenbremse ist ja, wenn wir über Sondervermögen reden zum Beispiel, die Schuldenbremse gilt dauerhaft. Für Sondervermögen machen wir nur in Sondersituationen. Das heißt, wir müssen hier schauen, wie bilden wir das in einem normalen Haushalt ab. Und hier habe ich eine gute Nachricht.
der Verteidigungsminister hat heute selber gesagt, das, was ihm jetzt vorschwebt, das kann er 2025 aus dem bestehenden Etat finanzieren. Und danach? Und danach werden wir eine Bundestagswahl haben und dann werden wir viele Würfel neu mischen. Und dann, denke ich, müssen wir über den Verteidigungsetat noch mal sprechen. Aber das wird in einer neuen Koalition dann auch eine Aufgabe sein, wo man eben nicht nur über den Verteidigungsetat spricht, sondern auch über viele, viele andere. Herr Kiesewetter, Sie hören, der Kollege schiebt Ihnen jetzt schon wieder den Ball zu. Neue Koalition, das ist ja ein Gespräch unter der Führung der CDU dann sein könnte, die muss es dann klären. Wenn das die Voraussetzung ist, dass jetzt schon davon ausgegangen ist, dass die CDU die Bundestagswahlen gewinnt und die CSU, werden wir uns natürlich mit dieser Frage beschäftigen müssen. Entscheidend ist, wir haben sehr hohe Steuereinnahmen, wir haben eine Schuldenbremse, wir haben auch sehr viel gesehen, wie das 100 Milliarden Sondervermögen zweckentfremdet wurde, nämlich nicht für den Umbau der Bundeswehr verwendet wurde, sondern zusätzlich auch für den Alltagsbetrieb der Streitkräfte und für die Ukraine-Hilfe und dadurch schneller ausläuft als gedacht. Das heißt, ich hoffe, dass die jetzige Regierung die Weichen stellt, aber wir sind gerne bereit, im Rahmen einer Beteiligung uns hier besser einzubringen. Allerdings machen wir nicht die Hausaufgaben der jetzigen Regierung. Die müssen für die Finanzen sorgen. Aber ganz wichtig ist, dass die Bundeswehr, und das haben alle staatstragenden Parteien festgestellt, bis 2030 einen weiteren Finanzbedarf von 300 Milliarden Euro hat. Wenn wir das über Steuern finanzieren, hervorragend. Aber wichtig ist, dass die Bundeswehr neu aufgestellt wird und die 300 Milliarden gefunden werden. Ja, eine gute Nachricht. Aber Sie können noch einen Satz sagen. Ja, eine gute Nachricht ist schon mal, von den 300 Milliarden haben wir in dieser Legislatur 150 Milliarden Investitionsvolumen abgebaut. Das heißt, es bleibt nur noch die Hälfte über und das bekommen wir dann auch noch. Klingt gut. Damit sind wir auch am Ende unseres heutigen Duells. Herr Kiesewetter, Herr Faber, vielen Dank, dass Sie hier bei uns waren. Dankeschön. Dankeschön. Ja. Echt, das mit den 150 wusste ich nicht. Ja, 100 Milliarden plus normaler Investitionsanteil im Haushalt. 100 Milliarden sind ja